Olli Nelson. Oliver Nelson. Ab der höchsten Brücke von Basel in 3. Leute, die wissen, ich tue auch gerne noch ein bisschen Saltos machen, dies, das. Ich glaube, kein Saltos gemacht, aber die Brücken sind geisteskrank hoch. Und er hat mir gesagt vorhin, dass er das Video macht, und jetzt bin ich gehypt zum Anschauen. Ich habe schon die ersten 15 Sekunden geschaut, hab dann nicht gemerkt, das ist zu geil, ich muss auf das reacten. Und damit yo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Vlog von mir. Wir haben noch Ferien, ist auf jeden Fall richtig nice. Bist du Ferien am Genießen? Nice Sache. Heute gehen wir ein bisschen in den Rhein baden, ein bisschen chillen. Er hat gesagt, er möchte alle Brücken von Basel jumpen. Ja, wie viel hat es eigentlich? Sechs Stück? Sechs oder so. Also Sechs. mittlere, Johanniterbrücke, Schwarzwaldbrücke, Wettstein. Wettsteinbrücke, Drei Rosen. Drei Rosen. Die will er senden. Wir gehen jetzt aber erstmal an die Die Wettsteinbrücke ist hure hoch. mittlere Brücke, um einfach ein bisschen annässen. Olli, kannst du irgendeinen Flip? Ich kann absolut gar nicht. Nein, einmal habe ich irgendetwas gemacht, irgendeinen Frontflip, glaube ich, und habe ich vor der Klasse einen fetten Bauchklatscher gemacht. Wir sind jetzt bei der mittleren Brücke. Da unten ist der eine Schiffssteg, wo wir jetzt ein bisschen gehen jumpen, aber wir machen noch nichts von der Brücke da unten. Alter, ich rutsch ab. Alter, ich hätte so Bock, zum jetzt grad zu baden. Ich hätte so Bock zum go baden, Digga. Easy. Ich bin ganz kritisch. Aber das ist ein scheiß Spot. Olli, das ist ein scheiß Spot, du hast das Wasser echt zu wenig tief. Ich sag, wie es ist. Ich sag, wie es ist. Ganz kritisch. Ryan Little. Sideflip ist da. Wir haben absolut nichts gesendet, außer der Warren. Was hast du gemacht? Geile Intro-Szene gesehen, haben euch wirklich lange eingewärmt, Digga. Nice. Ich habe eine Front 180 gemacht. Digga. Dort im Hintergrund haben wir die Schwarzwaldbrücke. Er will jetzt Schwarzwaldbrücke senden. Schwarze sind das Schwarzwaldbrücke. Ja. Das ist die Brücke, oder? Ja. Macht es nicht nach, er wohnt schon Ewigkeiten hier in Basel. Er kennt sich aus, er weiß, was tief ist, er weiß, was nicht tief ist. Er macht es schon länger und darum macht es nicht nach. Gut. Genau. Spring da. Einen Tor. Er wird senden. Es wird ein Mad Thing sein. Du sendest. Bro, überlebst du das? Ich überleb's, Bro. Olli Nelson hat hure Angst und er ist auch komplett chill drauf. Ich habe gerade gemerkt, dass ich das Rivella auf den Tisch ausgeleert habe. Ich bin komplett lost. Die Brücke, ich weiß nicht, ob ich die würde gumpen. Die ist, glaube ich, schon 13, 14 Meter. Die würde ich vielleicht noch gumpen, aber die mittlere Brücke bin ich gumpt. Letzten Sonntag, und zwar mit Marc. Mit Marc sind wir zu Basel gewesen, was voll geregnet hat, und dann haben wir die mittlere Brücke gejumpt. Das ist eigentlich so, glaube ich, die tiefste in Basel, aber das ist nice. Das ist nice. Chill mal die Stoffsäcke. Ich bin ganz aufgeregt. Der Typ ist, der ist dumm. Ich hab mehr Schiss als der. 3, 2, 1. Oh, fucking stand, Basel. What the fuck? Oh mein Gott! Es sieht auch so schön aus, Digga. Ich habe jetzt keinen Bock mehr zum Streamen. Kann ich einfach baden? Ist okay für euch, wenn ich gehe? Ich tue mir noch kurz umziehen da hinten. Und dann komme ich wieder in etwa 3 Stunden. Ist easy, Chat. Sehen wir uns. Peace. Brille nicht vergessen. Ja, das ist schon gemein. Ich tue jetzt dort die Badhosen anziehen im Stream. Was ist was? So, der Boy ist back, Alter. Man. Ey. Ja, ist fett verwirrt, Alter. Jetzt geht's direkt zu der Wettsteinbrücke, Alter. Wettsteinbrücke ist, glaube ich, nochmal ein Ticken höher als die, gell? Das ist die höchste. Ja, ein bisschen. Also, er sendet jetzt an die Wettsteinbrücke, dann gehen wir etwas nice essen, oder? Ja. Also, wir sind jetzt hier beim Spot bei der Wettsteinbrücke. Es ist verdammt hoch. Hast du Eierflatter? Jo. Wenn die Brücke so einen Stein will, dann sagst du einfach, ey yo, willst du Stein? Brücke. Aber Digga, musst du auch nicht machen. Zieh das durch. Bro, alles für den Vlog, weißt du? Was hast du? Abbaut. Bro, die ist so geisteskrank hoch, Digga. Die ist safe 18. Die ist safe 18, vielleicht sogar 20. Ist schon mal irgendjemand von euch 20 kommt? Das ist schon hoch, Alter. Alter, Olli, filmst du? Nein, mach nochmal. Filmst du, Olli? Olli, filmst du? 3, Ey, Olli. Filmst? 2, 1. Full fucking send! Full fucking send! Bro. Das ist schon hoch, Mann. Das ist hoch. Was, 27 Meter in Italien? 27 Meter in Italien hast du gesendet? 33 in Kroatien, ja, die liegen. Die liegen alle. Der sendet nicht 33 Meter, Digga. Nee. Geiles Tier. Du bist behindert, Alter. Gut. Mega. Oh, du. Alter. Kranke Siech, Digga. Also, wir gehen jetzt etwas nice essen. Wo gehen wir? Coop oder so. Oha, Legende-Move, den der Oliver gemacht hat. Beim Coop kannst du immer so schön unten rechts einfach durchklicken. Beste Leben. Schmeckt nicht Wurstbäcke, Digga. Richtig nice. So, das ist jetzt die letzte Brücke. Die sind der Marc und ich gegumpt. Die ist schon nix mehr, Bro, die ist nix mehr zum anderen. Die ist auch lame. Die ist auch lame zum anderen. Die wir sendet, mit Lori. Also nicht nur noch die, weil allein macht es nicht Bock, verstehen wir auch. Jo, aber wir gehen vielleicht noch zu so einem Bad, wie heißt das? Rheinbadhaus? Rheinbad? Und springen von dort, das ist auch ziemlich nice. Falls ihr Bock habt, machen wir einen zweiten Teil von dieser Serie von der Brücke von Basel springen. Und dann springt er wieder von anderen Brücken. Jo, schreib es auf in den Kommentar. Wild. Hast du Insta? Ja klar, Alex WS. Hey, Olli, kannst du bitte das Bild nächstes Mal noch ein bisschen dunkler graden, weil es ist mir ein bisschen zu hell. Es blendet mir fast. Ich muss die Sonnenbrille anziehen. Oh, jetzt ist es besser. Oh, nice. Doppel E und Unterstrich. Sehr nice. Ja, wollen nicht. Genau da, wir sind ja genau zwischen den beiden Fahnen sind wir gekommen. Krank. Oh! Das ist noch Insta. Nice. That is the thing that makes me happy every day. If I see this, this makes me happy. Jo, also unter Insta heißt ich Lugi Schnuggi, also Lugi_Schnuggi_. Lugi_Schnuggi, geht bitte alle mal. Ich können wir bitte alle aufs Insta vom Lugi_Schnuggi gehen und ihm eine Nachricht schreiben. Lugi_Schnuggi. Was wollen wir ihm schreiben? Bro, mit dem Namen geht ich auch einfach wirklich absolut keine Girls. Er ist sogar öffentlich. Der Lugi_Schnuggi. Schreibt ihm alle "Nice Backflip, Bro". Einfach "Nice Backflip, Bro". So geschrieben. "Nice Backflip, Bro". Einfach "Nice Backflip, Bro". Ich hab's gesendet. Wir sind jetzt so beim letzten Spot, Digga. Der vorne beim Rheinbadhäusli. Reinjumpen ist immer nice. Hoppen wir in GoPro-Aufnahme rein? Ich glaub's Okay, schon. mach, was du willst. Das kannst du machen, dass wir reinhoppen können. Mach eine geile Transition, komm. Eins, zwei. Oh, Bro. Ah, Ey, Bro, merci vielmal für 120 Leute im Stream. Ich glaube, wir sind der grösste Schweizer Stream. Der grösste fucking Schweizer Stream. Stellt euch das mal vor. Es gibt keinen anderen Schweizer von diesen 8 Millionen Leuten, der mehr Stream-Viewer hat auf Schweizerdeutsch. Auf Schweizerdeutsch. Also jetzt im Moment. Der Maelo hat safe auch schon mehr gehabt. Den Alter. So, das war's mit dem Vlog. Ich hoffe, der ist nice gewesen. Ich hoffe, der hat euch gefallen. Ich hoffe, es ist nice gewesen. Props nochmal an den Warren, dass du das gesendet hast. Ich bin krank gewesen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt dem Video doch ein Like. Und wenn ihr den Kanal noch nicht abonniert habt, könnt ihr auch sehr gerne noch den Kanal abonnieren. Was müssen Sie noch machen? Glocke aktivieren. Die haben absolut keinen Bock mehr. Tschüss. Bro, Olli Nelson, nices Video. Ich feier, fühl, feier es auch manchmal, wenn ich das Video anschaue. Ich sollte selber mal die Brücke gumpen. Sollte ich mal die Brücke gumpen? Eins für Ja, zwei für Nein. My heart just got stuck between these loops.